In der Ritter-Georg-Halle in Schwarzenberg herrschte am Samstag ausgelassene Stimmung. Die Zuschauer lauschten bekannten Melodien aus Film und Fernsehen. Die Veranstaltung Sounds of Hollywood wird beschrieben als musikalische Reise durch die Welt der Filme. Neben den Klassikern der Kinolandschaft wie Dirty Dancing oder Gladiator waren auch aktuelle Filmmusiken, zum Beispiel aus Alice im Wunderland oder die Tribute von Panem dabei. Are you coming to the tree where I told you to run so we'd both be free? Strange things did happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. Die Vogtland-Philharmonie und Solisten begeisterten mit ihren Werken die volle Halle. Dabei kamen aber nicht nur Musikliebhaber unter den Gästen auf ihre Kosten. Die Konzertbesucher konnten die Szenen der Originalfilme auf einer großen Leinwand mitverfolgen. Dass die Veranstaltung ins Schwarze getroffen hat, war schwer zu übersehen. Bei Mark Forsters Chöre hielt es nur wenige auf den Stühlen. Lauthals wurde mitgesungen und mitgetanzt.